Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese, Psalmen uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 57 vom David, wo er vor dem Saul in die Höhle geflüchtet ist. Bis mir gnädig, Gott, bis mir gnädig. Bei dir suche ich Schutz, im Schatten von deinen Flügel bin ich am Schermen. Bis die böse Zeit vorbei ist. Ich rufe zum höchsten Gott, zum Gott, wo meine Sache zu einem guten Ende führt. Er soll mir doch Hilfe schicken vom Himmel ab und mir beistehen. Mir zieht einer durch den Dreck, wo mir bös will. Gott soll mir doch seine Güte, seine Treue zeigen. Ich liege da zmitzt unter Löwen, wo wei Menschen fressen. Ihre Zähne sind Spiesse und Pfeile. Ihre Zunge ist ein scharfes Schwert. Du, wo grösser bist als der Himmel, Gott, die Herrlichkeit soll strahlen über die ganze Welt. Sie haben meinen Füßen ein Fangnetz gespannt. Sie haben mich zu Boden gedrückt. Sie haben für mich ein Loch gegraben, aber reingefallen sind sie selber. Ganz ruhig ist jetzt mein Herz. Gott, ruhig ist mein Herz. Ich möchte singen und spielen. Erwach, mein Herz, erwach. Zithere und Harfe. Ich will das Morgenrot wecken. Danke will ich dir, Herr, vor allen Völkern. Ich will dir singen vor allen Nationen. Die Güte ist gross bis zum Himmel rauf. Bis zu den Wolken geht die Treue. Du, wo grösser bist als der Himmel, Gott, die Herrlichkeit soll strahlen über die ganze Welt.